Liebes Christkind, es ist ja jetzt, dies ist ja schon ganz in, dass man praktisch nicht mehr einen Wunschzettel schreibt, sondern dass man eine Videobotschaft macht. Und deswegen möchte ich dir eine Videobotschaft schicken mit dem, was ich mir alles wünsche dieses Jahr von dir zum Weihnachten am 24. Dezember, was ich mir alles wünsche, weil ich wollte dir auch sagen, dass ich jetzt gegenüber letztes Jahr bin ich ganz, ganz brav worden. Ich bin nämlich nicht mehr aggressiv, gar nicht mehr aggressiv. Ich benutze keine Schimpfworte mehr und ich tue auch gar nicht mehr viel trinken. Ich trinke so gut wie gar nichts mehr, kein Alkohol mehr, gar nichts mehr. Hey, Alfons, bring mir eine halbe. Ja, Glutze, fix, du Arschloch, wenn ich gesagt hab, ich mach grad eine Videobotschaft, dann brauchst du nicht einfach, du blöde Sau, du blöde, gleich hau ich dich vom Tisch runter, du Arschloch, du blödes. Wenn ich grad eine Videobotschaft mach, verstehst? Liebes Christkind, und deswegen praktisch, also wollt ich dir meine Geschenke für Weihnachten, wollt ich, weißt du was? Vergiss es, ich kauf mir meine Geschenke selber. Verstehst? Vergiss es, du kannst mir den Arsch lecken mit deinen Geschenken. Ich kauf mir alles selber, ich brauch doch dich nicht für meine Geschenke.